urig hier, was? Ja, man könnte auch sagen, provinziell. Ah, stell dich mal da. Oh ja, oh ja. Ah, perfekt. Ah, danke. Ah. Putzig. Ja. So, die Damen, wie schaut's aus? Darf ich schon was bringen? Ja, vielleicht erst mal die Speisekarte. Die Speiskarten? Ja. Ja, des bin doch herein ich. Ja, mir haben Bier, mir haben Brotzeit, Kaffee, Kuchen, alles frisch. Okay, wenn das so ist, dann nehme ich bitte eine kleine Brotzeit. Das Brot bitte glutenfrei und ein Bier, alkoholfrei. Und für mich bitte ein Latte Macchiato, den natürlich koffeinfrei. Und dann hätte ich gern noch einen Apfelkuchen, aber ohne Zucker, wenn's geht. Und, ach ja, die Milch im Latte bitte laktosefrei. Ja, gern, die Damen. Da könnt ich dann nur ein Glas Leitungswasser dazu empfehlen. Völlig geschmacksfrei. Und einen Teller voll nix hätten wir auch noch im Angebot. Der ist da garantiert völlig sinnfrei. Ach, also das müssen wir uns nicht gefallen lassen. Wir gehen. Frechheit. Wir werden uns online beschweren. Ja. Ja, des kennts machen. Ich hab halt beschwerdefrei. Rutschner. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.